Willkommen am Swiss Champ Parkour-Posten der Zange. An diesem Posten möchte ich euch zeigen, wie ihr aus einer Büroklammer eine Sicherheitsnadel biegen könnt. In einem ersten Schritt müsst ihr die Büroklammer aufbiegen zu einem möglichst geraden Stück Draht. Ungefähr so. Im nächsten Schritt müsst ihr den mittleren Bereich dieses Drahtstücks einmal um ein Ästlein mit ca. 4 mm Durchmesser biegen. Einmal herum. Dann bekommt ihr sowas. Im nächsten Schritt geht ihr ungefähr 3 oder 4 cm von dieser Rundung nach vorne und biegt diesen Schenkel 90 Grad nach oben. Dann geht er etwa 7-8 mm nach oben und biegt den Draht 180 Grad nach unten, damit ihr sowas bekommt. Hier und hier müssen wir noch Material abzwacken. Dazu könnt ihr die Victorinox Zange ganz öffnen und nun seht ihr hier eine Kerbe. Steckt den Draht, den ihr abschneiden wollt, in diese Kerbe und drückt nun die Zange zusammen. So könnt ihr diese Enden abzwacken. Einmal, zweimal. Nun könnt ihr das Ganze noch ein bisschen zurechtbiegen, wie ihr es wollt. Noch ein bisschen Spannung drauf geben. Und nun ist die Sicherheitsnadel fertig. Viel Spaß beim Nachbau!